Ein Heiler kann also auch richtig Wumms haben. So habe ich es jetzt gesagt. Bei den 7 universellen Grundenergien liegt die Heilerenergie 1 auf der Inspirationsebene, zusammen mit der Priesterenergie 6. Das Prinzip des Heilers lautet unterstützen. Die Pole sind dienend und servil. Als Heiler bist du ein Mensch, der seine Erfüllung darin findet, für andere da zu sein. Du freust dich von Herzen, wenn du anderen persönlich wohltust, wenn du sie mit deiner liebevollen Art nährst und wärmst. Das tust du in der Regel zurückhaltend und freundlich. Und du legst Wert auf Harmonie und Eintracht. Was dir von Natur aus widerstrebt, ist, dich in irgendeiner Weise hervorzutun, also aus der Masse herauszuragen. Die 1 ist und bleibt gern vereint. Achtung, damit beschreibe ich den Prototyp eines Heilers. Selbstverständlich gibt es Heilerinnen und Heiler in allen Schattierungen, doch bei aller Individualität lassen sich im Grunde ihres Wesens doch gewisse Gemeinsamkeiten erkennen. Nämlich, dass du deinen Dienst für selbstverständlich und nichts Besonderes hältst. Ein Lob dafür einzufordern? Gott bewahre! Du neigst lieber dazu, dein Licht unter den Scheffel zu stellen. So kann es geschehen, dass deine Hilfe als selbstverständlich betrachtet wird oder sogar nebensächlich wirkt. So nicht, meine Lieben. Wertschätzung für den liebevollen Dienst ist, was ihr erwarten dürft. Die Seelenrolle des Heilers erfüllt sich nämlich nicht in unterwürfigen Rechtmachen, sondern im Licht des Bewusstseins, ein unverzichtbares Wesen im zwischenmenschlichen und sogar globalen Gefüge zu sein. Heiler sind übrigens die am häufigsten vorkommende Seelenrolle. Sie sorgen dafür, dass unser Miteinander funktioniert, bei allen Schwierigkeiten, die wir weltweit haben. Also, Brust raus, liebe Heilerinnen und Heiler. Ohne euch geht es nicht. Und wenn sich das Unterstützen hier und da absolut mühsam und sinnlos anfühlt, dann steht es dir zu, auch einmal Nein zu sagen. Statt dich für andere abzuschuften, wie wäre es denn mal schön eingekuschelt in einer weichen Decke ein tolles Buch zu lesen? Als Trend zeigt sich die Heilerenergie übrigens in allem, was sich derzeit Hüge nennt. Der Wunsch nach Rückzug und sanfter, einfacher Heimeligkeit. Und diese Zeit darfst du dir ruhig nehmen, denn im Alltag warten zig Gelegenheiten auf dich, deine helfende Energie zu verströmen und in Würde zu dienen, ohne deine Qualitäten zu verleugnen. Wenn es sich in dir warm und stimmig anfühlt und dein Herz aufgeht, kannst du spüren, wie die Essenz deiner Seele sanft aus dir herausleuchtet. Die Art der Inspiration, die dich erfassen kann, ist durch und durch emotional und rührend. Im Gegensatz zum Priester, der seine Energie aus himmlischen Sphären empfängt, durchströmt dich Mutter Erde mit ihrer sanften Kraft. Du bist geerdet und vereint. Du fühlst dich wohl im Kollektiv und als Blume habe ich daher für dich das freundliche Gänseblümchen ausgewählt. Ich hoffe, du bist einverstanden damit. Nun zu meinen persönlichen Erfahrungen. Es ist nämlich so, dass ich persönlich keine Heilerenergie in meiner direkten Seelenmatrix oder in meiner Seelenfamilie besitze. Ich kann dir also kaum aus eigener persönlicher Erfahrung schildern, wie sich das anfühlt. Keiner ist natürlich abgeschnitten von irgendeiner der 7 Energien, aber das soll jetzt hier nicht das Thema sein. Aber ich kenne viele Heilerinnen und Heiler und darf sie meine Freunde nennen und sie sind allesamt lieb und total herzlich und ich freue mich immer, wenn ich sie sehe und wenn ich Zeit mit ihnen verbringen darf.
Meine Heilerfreunde kommen dabei allerdings überhaupt nicht so farblos daher, wie ich das bisher vielleicht ein bisschen beschrieben habe. Wobei es sich ja auch um den Prototyp eines Heilers handelt, der in Wirklichkeit so vielleicht auch gar nicht vorkommen kann. Meine Heilerfreunde stehen jedenfalls alle richtig mitten im Leben und haben verantwortungsvolle Jobs und haben auch richtig Temperament, Witz und Feuer. Ein Heiler kann also auch richtig Wumms haben. So habe ich es jetzt gesagt. Zum Beispiel, wenn er Ungeduld als eine seiner Ängste hat, das treibt ihn voran. Oder wenn er Macht als Modus hat oder vielleicht auf dem Weg der Suche ist. Eines muss ich jedoch zugeben, was mir aufgefallen ist bei meinen Heilerfreunden. Also wenn wir in so Gruppen sind, stell dir einen Stuhlkreis vor, dann kann es sein, dass der Heiler oder die Heilerin zum stummen Zuhörer mutiert. Also man hört dann einfach kein Wort mehr von denen. Sie hängen den anderen an den Lippen, so beinahe als wären sie gar nicht da, während andere sich mit ihren Geschichten hervortun. Der Heiler hört zu und sagt nichts. Das sind aber, wie gesagt, alles meine ganz persönlichen Erfahrungen. Ich kann es nicht häufig genug wiederholen. Die Archetypenlehre ist kein Schubladensystem. Jeder Mensch ist absolut einzigartig. Und manchmal bestätigen gerade Ausnahmen die Regel. Deswegen finde ich es interessant, was erlebst du denn mit Heilern oder mit der Heilerenergie? Schreib's mir doch gerne in die Kommentare. Bitte beachte dabei auch noch folgende Verwechslungsgefahr. Sollte es dir sehr bekannt vorkommen, dass du dich lieber im Hintergrund hältst, könnte es nämlich eventuell auch sein, dass deine Hauptangst von Heilerenergie bestimmt wird, nämlich als Selbstverleugnung, oder dass dein Modus auf der Heilerposition liegt als Zurückhaltung. Du musst also nicht zwingend die Seelenrolle eines Heilers besitzen, um dich so zu fühlen. Jedoch so oder so, die Tendenz zur Verschmelzung und Zurückhaltung und Unscheinbarkeit ist in der Archetypenwelt unmittelbar und ausschließlich mit der Heilerenergie verbunden. Nun ein paar Beispiele von bekannten Heilerpersönlichkeiten. Diese findet man übrigens im Buch Archetypen der Seele ganz hinten. Schau mal in die Beschreibung unter diesem Video, dort findest du nähere Informationen dazu. Als Heiler werden zwei absolut unübersehbare Powerfrauen genannt, die zum Zeitpunkt, wo ich dieses Video erstelle, noch in Amt und Würden sind. Angela Merkel bewegt sich als Spitzenpolitikerin auf der Weltbühne und lenkt das Schicksal der Nation. Verglichen mit anderen Politikern stellt sie jedoch nicht ihre Person in den Vordergrund, sondern die Sache. Sie dient dem Staat und Europa und der Welt als einende, helfende und fürsorgliche Persönlichkeit. Ich vermute, dass es ihre Heilerqualitäten sind, die ihr den Beinamen Mutti beschert haben. Und wenn sie aus der Masse heraussticht, dann tut sie das in warmen Rottönen und Pastellfarben. Ihre Mentalität ist die einer sachlichen Pragmatikerin und ihr Modus ist Macht. Diese Persönlichkeitsmerkmale ihrer seelischen Ausstattung lassen sich recht gut aus ihrem Verhalten ablesen, finde ich. Hinzu kommt noch das Merkmal Ungeduld, das ihr Durchsetzungsvermögen verleiht. Und als reifer Seele sind ihr Werte wie Verantwortung und Gemeinwohl entscheidend für sie. Wie übrigens Wada Hasselmann zu den Informationen über die Seele kommt und was es mit Mentalität und Modus, der seelischen Ausstattung und Alter auf sich hat, findest du entweder jetzt schon oder hoffentlich bald auf diesem Kanal. Oder natürlich und vor allem im Buch Archetypen der Seele, das ich dir wärmstens empfehle. Nun aber weiter zur nächsten Knallerfrau, Queen Elizabeth II. Ehrlich gesagt kann ich recht wenig zu ihr sagen. Vielleicht so viel, dass ihre Höchstpersönlichkeit aufgrund der Selbstverleugnung, die jeder Heiler, jede Heilerin sowieso in der Grundausstattung hat und die sie darüber hinaus auch noch zusätzlich als Angstmerkmal besitzt, nahezu völlig hinter ihrer Rolle als königliche Hoheit verschmilzt. Auch Ignaz Semmelweis wird im Buch Archetypen der Seele als Heiler genannt. Er leistete einen ganz liebevollen und persönlichen Dienst am Bett vieler Wöchnerinnen und rettete durch die Einführung von Desinfektionsmaßnahmen das Leben von Müttern und Neugeborenen.
Die nächste Person, die ich vorstelle, steht nicht im Archetypenbuch. Ich erlaube mir einfach mal, sie als Heilerin zu bezeichnen. Die Yogalehrerin Mehdi Morrison, die auf YouTube mit ihren Kursen viele Menschen begeistert. Ich kann mir einfach nicht helfen. Bei mir hinterlässt sie einfach den Eindruck, dass sie von Einser-Energie geprägt ist. Sie unterstützt ihre Zuschauer auf sehr achtsame Art dabei, in Bewegung zu kommen, ist behutsam und herzlich. Als äußeres Erkennungsmerkmal für Heiler nennt die Archetypenlehre übrigens einen besonders liebevollen und sanften Ausdruck der Augen. Ich sage mal dazu Bambi-Blick. Nun schau dir mal diese Augen an. Für mich sind das so richtige Heileraugen. Schau mal selbst in den Spiegel. Siehst du vielleicht auch so aus? Und dein Kleiderschrank? Als typischer Heiler findest du darin zurückhaltende, gemütliche Kleidung. Hauptsache, du fühlst dich wohl darin.